Alexandra, frage die Karte, zeige mir einen Weg. Einen wunderschönen guten Morgen zusammen. Ich habe mir überlegt, wir gucken mal wieder heute für den Tag fürs Kollektiv, ob es irgendwelche blinden Flecken gibt, irgendwelche Themen, wo wir nicht auf unsere innere Stimme hören. Und hier haben wir schon eine Karte, das ist das neue Leben. Gleich eine Anweisung dazu, ne? Wie kriege ich ein neues Leben, indem ich mir Prioritäten setze? Wo gucke ich nicht hin? Wo verdränge ich irgendwas, um ja vielleicht auch nicht konfrontiert zu werden mit dem Schmerz oder so? Hier ist es eigentlich sehr schön gezeichnet, ne? Man hat hier eine Kiste voller Zeugs und man hätte den Weg frei. Jetzt ist halt die Frage, was davon nehme ich mit? Wo gucke ich nicht hin? Und wo bedarf etwas mehr des Loslassens oder der Selbstkontrolle, ne? Guck mal, hier unten haben wir noch die Geschenke. Bedeutet für mich auch, wenn man hier Prioritäten setzt, richtig hinguckt, wo man etwas mitschleppt, das man eigentlich abstellen sollte, kriegen wir hier auch was zugesprochen. Klar, das neue Leben spricht hier natürlich auch davon, dass etwas in uns ranreift oder dass wir etwas auf die Welt bringen, dass wir empfänglich sind, dass wir etwas austragen. Und sie sagt einfach auch, was immer wir erschaffen möchten, es ist dabei, sich zu manifestieren. Es können berufliche Ziele sein, egal was man hier für sich auf die Erde bringen möchte. Es hat einfach den Aspekt auch der Fruchtbarkeit dabei und gedeiht, ne? Und genau jetzt kommt eben der Punkt. Möglicherweise ist man hier in der Vergangenheit schon festgefahren irgendwo oder man hat den Fluss unterbrochen. Das kann natürlich durch Verdrängung hier sehr gut passieren. Man macht die Augen zu, man möchte etwas nicht sehen. Und hier kommt eben jetzt etwas Neues auf einen zu, das uns am Ende sehr belohnen wird. Die Prioritätenkarte sagt hier einfach auch, dass man die Wahl hat, ne? Dass man reflektiert, dass man Bilanz zieht, auch über das, was man lange nicht angucken wollte. Und man hat ja immer die Wahl auch zu sagen, ne, wir ernten, was wir sehen, egal ob wir es positiv oder negativ machen. Und es ist schon gut, wenn wir einfach systematisch hier sind und sagen, das und das und das möchte ich angucken. Und dafür bin ich auch bereit, die Konsequenz zu tragen, ne? Hier gibt es diverse Beispiele, ne? Wir können dann mit den Lennys nochmal gucken, aber ich denke, jeder weiß es im Leben ja selber. Es ist halt so, möchtest du 20 Kilo abnehmen, wird dir nicht geraten, so weiter zu essen wie bisher beispielsweise, ne? Man weiß dann halt, ich muss dies und das dafür tun und genau das ist hier angezeigt, damit man hier auch die Belohnung kriegt, ne? Die zwei Karten sind in gewisser Weise auch so ein bisschen ein Pendant, denn hier spricht das höhere Selbst und hier geht es zwar um Abstand, ja, aber Abstand und Verdrängung sind eben nun mal zweierlei verschiedene Dinge. Und man darf hier auch so ein bisschen wachsam sein, sich nicht vom Drama lenken lassen von anderen oder wenn irgendetwas in der Luft liegt, sondern man darf hier zentriert bei sich selbst bleiben, anstatt jetzt irgendwas vom Außen zu nehmen und darin im Stress zu verharren und sich dann von seinen eigenen Prioritäten abbringen zu lassen, ne? Es geht ja auch darum, dass man die Dinge wunderbar im Griff hat.
wenn man einfach so distanziert oder entspannt auch wie möglich bleibt. Also so eine gewisse Gelassenheit führt uns hier auch durch und lässt uns genau hingucken, ne? Ja, hier unten mit den Geschenken, da brauche ich, glaube ich, nicht allzu viel dazu sagen. Im Prinzip haben wir hier auf dem ersten Platz schon die Empfängnis, das Schwangergehen mit irgendetwas. Und hier kommt natürlich dann das Empfangen, die Überraschung, die Segnung. Hier sieht man vielleicht auch gar nicht richtig, wie viele Geschenke es um einen rum schon gibt. Und wird so ein bisschen aufgeweckt, so achtsam zu sein und das mehr zu sehen. Und es ist auch eine Aufforderung drin, dass man eben das, was man hat, sich auch bewusst macht und nicht alles als selbstverständlich hinnimmt und sich auch noch mehr zu öffnen und zu öffnen für das Empfangen, vielleicht auch darum zu bitten, dass man jeden Tag etwas Wundervolles erleben kann und sich einfach auf die Dinge um sich herum konzentrieren, die schon schön sind, wird hier einfach auch vermehren, dass wir noch mehr davon kriegen. Gucken wir mal mit den Lennys, was sagen die dazu? Also das hört sich schon mal alles wunderbar an. Ein Anfang, ein Ende, ein Umbruch, eine neue Phase. Hier kommt etwas plötzlich in Schwung. Stagnation wird beendet. Ein Umbruch, der tatsächlich nötig ist, der auch Verluste in der Vergangenheit lässt. Es geht ja auch darum, sich selbst wieder gut Freund zu sein, ne? Irgendwo etwas zu starten, was Aufrüttelndes. Wie soll ich das ausdrücken, was ich hier sehe? Man hat hier vielleicht auch viel zu lange in einer Position verharrt, Verletzungen weggedrückt oder auch zu sich selbst, mit sich selbst ausgetragen, vielleicht auch auf eine Art und Weise, wo es eher zerstörend ist, anstatt aufbauend. Hier darf man sich auch entledigen, ne? Die Sense, die schneidet etwas weg, die nimmt ja auch Last weg oder Gepäck, das du trägst. Und ich habe hier so diesen männlichen Part, ne? Hier haben wir das Empfangen, hier haben wir das Geben. Und ich denke, es geht auch so ein bisschen um das Verausgaben im Leben, ne? Oder an sich. Familienthemen hängen hier mit dran. Die Schwierigkeiten, auch die andere auf einen übertragen oder mit denen man konfrontiert wird. Das hat jetzt sehr viel mit der Selbstkontrolle zu tun, ne? Lasse ich mich mitreißen, wenn was ist, oder bleibe ich stehen und in meiner Mitte? Und wie sicher fühle ich mich bei all dem? Hier gehen die neuen Türen auf. Wir haben hier unten den Baum, das ist tatsächlich das Leben an sich. Das nach außen bringen der Gefühle, das Wachstum, die Beständigkeit, die langfristigen Prozesse. Hier kann auch sein, dass wir haben das neue Leben. Ja? Etwas geht zu Ende, etwas Neues beginnt. Und das Beste ist, dass wir es selbst in der Hand haben. Ne? Das schenkt dir niemand oder das findet sich nicht zufällig, sondern das ist eine bewusste Entscheidung für sich selbst, um hier auch sicher auf dem Boden der Dinge zu stehen. Und ich glaube, es ist so, tu es für dich. Ja? Es ist dein Geschenk, tu es für dich. Es ist das, was du für dein Leben empfangst. Und all die anderen hier drumherum, die sind für ihres verantwortlich. Ich sage hier nichts mehr dazu, das können wir komplett so stehen lassen. Ich wünsche euch einen schönen Tag, ich drücke euch bis morgen.